Nummer 1, Fred F. Boko, ein deutscher Hengst von From Above aus der Udls Boko. From Above gewann in seiner schwedischen Heimat sowohl das Kriterium, das Derby, die Breeders' Crown, als auch den Elite Loppels. Zu seinem bekanntesten Nachkommen zählen unter anderem Marshland, Ode Kirti, Aida Boko und Probo OP. Udls Boko ist die Mutter von Wealthy Boko und von Ulla Boko. Ihre Großmutter ist Flowery Messenger, die unter anderem den Deckhengst Express Ride brachte.